Diese drei Aktien stecken in einer tiefen Krise und sind deutlich im Kurs zurückgekommen. Lohnt sich hier eine Spekulation auf den Turnaround? Herzlich willkommen auf dem Börsenparkett. Ich habe heute drei Aktien dabei, die in einer relativ tiefen Krise bzw. Korrektur stecken, und wir schauen uns heute an, ob sich da ein Turnaround anbahnt. Das erste Unternehmen, das ich dabei habe, ist Intel. Ja, Intel ist ja in der Branche der Halbleiterindustrie tätig. Man ist Hersteller von Mikroprozessoren, Chipsätzen und aber auch anderen Halbleiterprodukten mit Fokus auf PCs, Server und Rechenzentren. Man möchte ja da immer weiter ins Foundry-Geschäft, ja, eintauchen. Man ist da aber wirklich sehr, sehr stark unter Druck im Moment. Man verliert viele Marktanteile und hat auch einfach den Anschluss zur Konkurrenz völlig verloren. Schauen wir uns mal den Qualitätscheck an von Intel. Man ist ja eigentlich ein Technologieunternehmen und ja, der Scorecard, der sieht schon sehr, sehr rot aus. Also es gibt hier sehr viele Gewinnwarnungen. Auch die Kursentwicklung im letzten Jahr mit minus 57,5% natürlich absolut grauenhaft. Wir sehen, dass der operative Cashflow im Moment negativ ist. Deswegen kann man sich natürlich auch hier die Dividende dann nicht leisten. Wir sehen das hier auch in der Bilanz. Also negativer freier Cashflow, hier 15,059 Millionen US-Dollar und Dividenden minus 2,126 Millionen US-Dollar. Also man hat hier im Moment überhaupt gar keinen freien Cashflow zur Verfügung. Ja, das sehen wir eben auch hier in den Aktienrückkäufen, Auswirkungen auf den Gewinn. Und wir sehen, dass hier eben das Gewinnwachstum organisch deutlich rückläufig ist, sehe eben hier seit Ende 2022 und ein Quartal davor. Seitdem werden eben hier auch wieder neue Aktien ausgegeben, obwohl man davor eben eine ganz lange Historie hatte, wo Aktien zurückgekauft wurden. Das gleiche sehen wir bei den Margen, also man sieht hier auch die Marktposition, die ist verloren für Intel, die sind negativ geworden, die Margen, nachdem sich das hier aber auch schon lange angebahnt hat. Also da sieht es wirklich sehr, sehr schlecht aus für Intel. Auch wenn wir uns die Multiples anschauen, im Vergleich der letzten 5 Jahre sind die natürlich rasant angewachsen, weil kein Gewinn mehr da ist, und deswegen steigt dann natürlich ja auch das KGV deutlich an, zumindest wenn dann in einem Quartal wenigstens minimaler Gewinn gemacht wurde. Auch beim fairen Wert, wenn wir uns den anschauen, hier in den letzten 3 Jahren aufgrund des operativen Cashflows, da wäre die Aktie jetzt sogar unterbewertet, aber dieses Bild, das zeigt natürlich schon, ja, sieht sehr, sehr schwierig aus. Auf Basis des bereinigten Gewinns sehen wir hier, dass wir deutlich überbewertet sind, ja, weil es eben gar keinen Gewinner eigentlich gibt, so in die Richtung. Auch beim bilanzierten Gewinn sieht es dann ja, absolut grauenhaft aus. Also das Unternehmen steht wirklich sehr, sehr schlecht da. Ja, absolut katastrophal sehen wir eben jetzt hier auch bei dem Gewinnflussmodell von Intel. Und ja, auch bei den Segmenten kann man eben gut sehen, wie hier die einzelnen Umsatzsegmente eingebrochen sind. Ja, gucken wir uns gleich den Chart mal von Intel an und bewerten, ob sich da trotzdem vielleicht jetzt ein Turnaround anbahnt. Und bevor wir dazu kommen, wenn du noch nicht Abonnent bist auf diesem Kanal, dann wird es jetzt definitiv Zeit, ein Abo dazulassen. Also unten jetzt kostenlos abonnieren und die Glocke anmachen nicht vergessen. Hilft mir natürlich besonders weiter. Und ja, klar, auch der Daumen hoch, der wird ja, für mir sehr wertgeschätzt. Gucken wir uns mal den Chart an von Intel, ultra langfristig auf Monatsbasis, können wir eben schon feststellen, dass vor allem bis 1999, 2000 die Aktie ein absoluter Dauerläufer war. Dann starke Korrektur bis 2008, ab da ja mittelfristig neuer Aufwärtstrend, haben aber nie dieses Allzeithoch aus 2000 wiedergesehen, sondern mussten uns hier lange aufhalten in dieser Konsolidierungsphase. Also da wäre dann jetzt hier bei 44 US-Dollar auch der Monatstrend gebrochen worden. Also wer die Aktie davor im Depot hatte und hat eine ordentliche Strategie, der hätte spätestens hier verkaufen müssen beim Unterschreiten von den 44 US-Dollar oder dann eben bei diesem Rücklauf, wenn man diese Bewegung nicht mitgenommen hat. Also ganz klares Chartbild, hier oben hätte man aussteigen müssen, jetzt sind wir hier unten bei 20 US-Dollar. Seit diesem Hoch, zumindest in den letzten Jahrzehnten, haben wir hier minus 70% an Kurs ja, abgegeben. Deswegen ist natürlich auch diese Chance oder ja, die Möglichkeit auf hohe Renditen durchaus da. Also ist ja natürlich klar, man könnte dann schon irgendwie mal wieder höhere Kurse sehen. Es ist ja doch eigentlich ein ja, lange ein stabiles Unternehmen gewesen. Kurzfristig wäre das erste Kaufsignal jetzt hier über 26 US-Dollar und 43 US-Cent. Dann wären wir tatsächlich auch über der 200-Tage-Linie und hätten hier mal kurzfristig einen Boden drinnen.
Aber ganz klar, das Chartbild sieht absolut bearish aus. Also diese Bewegungen nach unten hier, vor allem hier, sowas, das sieht so schlimm aus. Also wirklich kaum Gegenwehr von den Bullen. Da wird, ja, die Bären hauen den Bullen richtig eins drauf. Also das sieht wirklich sehr, sehr schlecht aus. Aber trotzdem, hier wäre so das erste Anzeichen auf einen Turnaround. Würde ich aber auf gar keinen Fall drauf spekulieren, auf sowas. Also halte ich generell für relativ schwachsinnig, sich Turnarounds ins Depot zu legen, bei denen es eben so einen markanten Trendwechsel einfach gibt. Wir können uns das ja auch einfach, wir können hier mal mit KLA ganz kurz vergleichen. Ich bin dann eher der Freund, hier auf Aktien zu setzen, die im Moment in einer guten Position sind. Natürlich sind dann hier auch die Potenziale etwas begrenzt, aber dem Unternehmen geht es hervorragend und hier ist einfach die Wahrscheinlichkeit deutlich höher auf akzeptable Renditen. Deswegen würde ich dann eher auf sowas ja, setzen, anstatt hier auf diesen riesen Turnaround bei Intel, der natürlich auch noch lange auf sich warten lassen könnte. Ja, genau. Aber jetzt gucken wir mal zum nächsten Unternehmen, das ich dabei habe, und das ist Regeneron. Und Regeneron ist deutlich interessanter als Intel. Man ist in der Branche der Biotechnologie unterwegs und das Geschäftsmodell richtet sich auf Forschung, Entwicklung und Vermarktung von Medikamenten für schwere Erkrankungen wie Augenkrankheiten, Krebs und Entzündungen. Und ja, die haben einen sehr innovativen Ansatz bei der Antikörperentwicklung, also insbesondere durch die Velocimun-Plattform. Ja, und die haben auch sehr viele Erfolge schon verbuchen können, also Produkte wie Alia, also Augenheilkunde, und Dupixent für Asthma und Ekzeme treiben jetzt hier eben auch das Wachstum von Regeneron an. Und hier hat man auch wirklich eine starke Kursperformance ja, in den letzten Jahren gehabt, aber jetzt eben doch eine stärkere Korrektur bei Regeneron. Deswegen könnte sich jetzt hier tatsächlich durchaus mal ja, eine Spekulation lohnen auf den Turnaround. Gucken wir uns auch hier Regeneron mal an im Qualitätscheck. Scorecard-mäßig sehen wir ja, wir zahlen jetzt hier keine Dividende, aber die Gewinnstabilität ist 7 von 10 Punkten, also relativ attraktiv. Wenn wir uns den Cashflow und Dividendenchart anschauen, sehen wir ja vor allem in Corona wahnsinnig gutes Ergebnis. Jetzt zuletzt etwas schwächer, aber Prognosen sagen auch hier, dass der Gewinn langfristig und der Cashflow wieder steigen soll. Vor allem bei den Margen sehen wir eben, dass es ein hochprofitables Unternehmen ist, also eine Marge von hier 35-30%, also wahnsinnig hohe Margen. Umsatz ist auch langfristig schön gestiegen, das soll auch so weitergehen. Die Bilanz ist äußerst gesund. Wir haben hier wirklich eine ganz niedrige Verschuldung, nur einen schönen hohen Cashflow, eine gute Tilgungskraft. Also das sieht wirklich sehr, sehr gut aus. Es sind auch noch einige zurückgekaufte Aktien hier in der Bilanz in Gelb. Bei den Aktienrückkäufen sieht es nicht so gut aus. Hier schüttet man tendenziell eher mal wieder neue Aktien aus, ist aber jetzt nicht die ja, absolut wahnsinnig hohe Verwässerung hier für Aktionäre. Ja, performance-technisch ist das Unternehmen wirklich relativ gut gelaufen. Also wir sehen jetzt hier gesamt seit 2015 60% und wir hatten natürlich hier auch schon deutlich höhere Kurse, die wir aber jetzt eben ja, abgeben mussten, diese Gewinne. Wenn wir uns die letzten 5 Jahre hier mal anschauen, sehen wir jetzt auch, dass Regeneron bewertungstechnisch wieder auf einem ja, interessanten Niveau angekommen ist und hier ja genau auf diesem Schnitt der letzten 5 Jahre tendiert. Im Moment KGV bereinigt 16,3, also eigentlich relativ attraktiv. Und davor hatten wir hier eben so ein 25er KGV. Wenn wir uns den fairen Wert hier mal anschauen, ja, nach dem bilanzierten Gewinn, sehen wir auch, dass Regeneron jetzt gerade fair bewertet ist. Am bereinigten Gewinn sieht sehr ähnlich aus, operativer Cashflow auch, also schon relativ interessantes Szenario oder interessantes Bild jetzt im Moment bei Regeneron. Und auch hier sehen wir eigentlich, dass sich da ein genauer Blick auf jeden Fall lohnen könnte. Generell ist das Unternehmen auf jeden Fall relativ stark fokussiert auf die USA, ist aber auch im Rest der Welt vertreten. Wenn wir uns die Segmente hier anschauen, also man macht eben nur klassische Medizin und ja, also hier der große Anteil USA. Gucken wir uns auch hier mal den Chart gleich an von Regeneron. Bevor wir dazu kommen, wenn du noch auf der Suche bist nach einem Aktienbroker, wo du echte Schweizer Aktien handeln kannst, verlängerte Handelszeiten verfügbar sind und eine wirklich schöne analytische Oberfläche haben möchtest, dann kann ich dir Finanznet Zero empfehlen. Ist der günstigste Broker in Deutschland mit einem wirklich sehr guten Score auch beim Stiftung Warentest. Und da kannst du mit dem ersten angepinnten Kommentar oder dem Link in der Beschreibung hier ein Konto eröffnen und auch 25 Euro Neukundenprämie abräumen und mich natürlich damit auch indirekt unterstützen.
So, jetzt werfen wir mal einen Blick auf Regeneron langfristig. Ich habe schon angekündigt, dass das Unternehmen ja schon auch einen interessanten Turnaround-Chance bieten könnte. Der Chart ist jetzt noch nicht allzu, ja, sage ich mal, langfristig geprägt von einer schönen Struktur. Wir hatten einen unglaublich starken Run ab 2009 bis 2015, dann die Korrektur, wieder der neue Ausbruch, jetzt eben bis zuletzt 2024 und jetzt hier ja doch eine mittelfristig stärkere Kurskorrektur. Das sind jetzt schon minus 45%, die die Aktie jetzt hier abgeben musste. Also wir sehen hier im Monatschart ist das die letzte Bewegung, also hier von 270 bis hoch auf 1200 US-Dollar und jetzt eben die doch scharfe Korrektur. Wenn wir uns jetzt hier stabilisieren im Bereich ja, 570 bis 675 US-Dollar, dann könnte da sich auch ein Einstieg anbieten bei Regeneron. Im Moment haben wir da aber noch gar keine Turnaround-Signale oder ähnliches. Also diese Bewegung hier ist doch sehr, sehr stark. Und wir sehen auch hier, dass es hier kaum Gegenwehr gibt von den Bullen und das einfach eine gezogene Linie nach unten ist. Also das ist schon mal ein Warnsignal. Aber das Unternehmen könnte man sich auf jeden Fall auf die Watchlist nehmen, mal ein paar Wochen, Monate anschauen, ob hier eine Bodenbildung vollendet wird, weil dann ist natürlich das Potenzial aufs Allzeithoch durchaus da. Also wenn wir davon ausgehen, dass wir uns hier ums 78,6er stabilisieren, hätten wir dann ein Potenzial von ja, knapp 100%, 93% aufs Allzeithoch und das wäre natürlich schon eine sehr, sehr schöne und hohe Renditeerwartung hier bei Regeneron und da kann ich mir durchaus vorstellen, dass sich das dann auch lohnen könnte, auf einen Turnaround zu spekulieren. Aber das ist noch nicht das letzte Unternehmen, das ich dabei habe, sondern das ist Brown-Forman. Kennt, denke ich, der ein oder andere von euch, 1870 schon gegründet, ist ein Spirituosen- und Getränkemarkthersteller. Also Geschäftsmodell natürlich ganz klar. Also man möchte Premium-Spirituosen verkaufen, sowas wie Whisky, also ja, Jack Daniels, Woodford Reserve, aber auch Wodka, Finlandian Wodka und weitere Marken. Also wir haben auch sowas wie Tequila hier im Segment. Also die haben eine wirklich rasant hohe Markenidentität und einen Fokus auf einen Premium-Markt hier in diesem Spirituosenbereich, also auch Liquor und Wein hat man hier. Ja, und klar, man möchte sich hier auch immer stärker ausbauen in den internationalen Märkten und hatten einfach einen Fokus auf höherwertige Produktkategorien hier bei Brown Forman. Und wir sehen jetzt dann gleich, dass der Kurs auch wirklich wahnsinnig eingestürzt ist bei dem Unternehmen. Und das kann man eigentlich, finde ich, jetzt gar nicht mal so richtig fundamental nachvollziehen. Da könnte ich mir auch vorstellen, dass da vielleicht der ein oder andere schon drüber nachgedacht hat, dass man hier einsteigt. Wir gucken uns jetzt die DB-Aktie an, weil die eben auch handelbar ist hier bei den typischen Brokern. Wir sehen jetzt hier eigentlich, dass die Scorecards gar nicht so schlecht aussehen. Im letzten Jahr sind hier aber auch minus 40% Kursverluste zu Buche stehend. Langfristig können wir aber sehen, dass die Gewinne und Cashflows eigentlich schön angewachsen sind. Also da sieht es eigentlich relativ gut aus. Die Prognose sagt tatsächlich auch, dass hier die Cashflows und Gewinne wieder steigen sollen in den nächsten Jahren. Ob das tatsächlich so ist, das werden wir dann sehen. Die Margen, die sind in den letzten Jahren ja doch etwas rückläufiger gewesen. Umsatz, ja, es ist nicht kein rasant wachsendes Unternehmen, aber der soll trotzdem jetzt nochmal weiter wachsen. Ist eben ein etwas eingesessener Player schon, deswegen auch kein rasantes Wachstum mehr. Ja, der freie Cashflow, der ist hier doch deutlich zurückgegangen in den letzten Jahren. Wir hatten hier 2021 755 Millionen freien Cashflow, jetzt sind wir nur noch bei 458. Damit sind jetzt hier gerade in diesem Quartal die Cashflows haben gerade so gereicht, um die Dividenden zu decken. Also hier ist man schon in einer ja, etwas schwierigen Situation bei Brown Forman. Die Aktien wurden doch langfristig hier reduziert, also das sieht eigentlich schon schön aus, dass hier die Aktienrückkäufe weiter getätigt werden, aber wir sehen halt eben auch, dass sich das schön langsam abebbt. Hier könnte natürlich dann auch mal wieder neue Aktien ausgegeben werden müssen, wenn es dem Unternehmen tendenziell schlecht geht. Auch bei den Bewertungszahlen sehen wir jetzt, dass wir auf Sicht der letzten 10 Jahre deutlich unter den Bewertungen liegen, auch auf Sicht der letzten 15 Jahre und auf Sicht der letzten 5 Jahre auch wirklich unglaublich unterbewertet, wenn wir uns das hier anschauen. Wir haben nur noch ein KGV bereinigt von 16 und der Schnitt liegt hier bei 36, also hier wirklich eine sehr, sehr starke Unterbewertung, wenn wir uns das anschauen. Auf Basis des fairen Wertes schauen wir uns mal den Zeitraum der letzten
3 Jahre an. Da hatten wir natürlich ein relativ hohes KGV, deswegen ist natürlich hier jetzt auch nach diesem Bewertungsmodell das Unternehmen wirklich deutlich unterbewertet. Aber ob das dann eben wirklich sinnvoll ist, diese Bewertung heranzuziehen, eher unwahrscheinlich. Wenn wir uns hier zum Beispiel das KGV bereinigt und KGV bilanziert auf 20 setzen, sehen wir, dass das Unternehmen jetzt im Moment ja, fair bewertet wäre. Wenn wir uns den Gewinnfluss anschauen, sehen wir, ja, USA natürlich absolut wichtigster Markt, aber auch Deutschland spielt hier eine interessante Rolle und auch Frankreich. Also man ist auch in Europa relativ stark unterwegs. Wenn wir uns die Segmente anschauen, sehen wir hier Whisky, absoluter Topmarkt, aber auch sowas wie Tequila, Wein, Non-Branded and Bulk, Wodka. Ja, also man ist einfach ein klassischer Spirituosenhersteller und die sind ja generell doch deutlich unter Druck jetzt in den letzten Monaten und Jahren gewesen. Und gerade deswegen könnte sich aber auch hier mal ein Turnaround anbieten, wenn der ganze Sektor anziehen sollte. Ja, wir haben eine Dividendenrendite von 2,6% jetzt im Moment. Also das ist auch eine historisch hohe Dividendenrendite für Brown Forman mit 16 Milliarden US-Dollar Marktkapitalisierung. Und das Unternehmen war ein absoluter Dauerläufer über ja, viele, viele Jahre hinweg. Das sehen wir jetzt eben auch hier in diesem Chartbild. Also eigentlich ja, bis ja, so 2021 das Unternehmen wirklich eine richtig gute Aktie gewesen. Jetzt eben dann doch ja, wahnsinniger Einsturz im Kurs hier in den letzten 3 Jahren. Wenn wir uns das mal ein bisschen genauer anschauen, hier mittelfristige Ebene, sehen wir, dass wir vom Allzeithoch jetzt mittlerweile auch ja, 60% schon korrigiert haben tatsächlich auch den Monatstrend gebrochen. Wir haben hier die 40 US-Dollar unterschritten, sind deswegen hier ja, absolut im Down-Move und charttechnisch sieht das Unternehmen leider wirklich sehr, sehr schlecht aus. Also sowohl auf Monatsbasis als auch auf 6-Monatsbasis sogar. Also sieht Brown Forman wirklich nicht gut aus. Hier muss man sich komplett neu aufbauen im Chart. Also ihr seht, wie stark diese schwarzen Kerzen sind. Hier ist absolut gar keine Gegenwehr zu sehen von den Bullen. Also sehr schlechte Situation hier für Brown Forman. Aber wenn hier mal ja, langfristig eine Bewegung kommt, wo der Boden wieder da ist, kann man sich ja überlegen, ob man die Aktie ins Portfolio nimmt. Also auf jeden Fall sowas nötig wie hier unten. Also mal wirklich ja, einfach eine sehr starke Konterbewegung von den Bullen, wie jetzt zum Beispiel hier 1975. Da war mal eine Monatskerze von plus 50%. Also wir brauchen einfach mal eine Reaktion hier auf irgendeinen Kurslevel, sonst ist die Aktie jetzt auch einfach nicht spannend und da ist auch einfach noch gar kein Turnaround abzusehen, leider. Auch wenn ja, wenn das Unternehmen jetzt bei den letzten Zahlen gar nicht mal so fundamental schlecht dasteht, aber ich könnte mir eben auch vorstellen, dass da jetzt sehr viel Angst mit drinnen hängt wegen Donald Trump und möglichen Konterzöllen, eben auch aus der EU und so weiter, auf den Whisky. Deswegen ja, könnte das natürlich auch eine Rolle spielen bei Brown Forman. Gerade haben wir ja trotzdem aber auch eine interessante Dividendenrendite, wie bereits erwähnt, aber die ist eben jetzt nur noch knapp vom Cashflow gedeckt. Ist ja nicht die einzige Aktie, die jetzt hier wirklich ja, hart getroffen ist. Von der aktuellen Situation gibt es ja noch mehrere so Spirituosenhersteller, die Probleme haben. Auch natürlich Pepsi zum Beispiel ist auch stark zurückgekommen. Ist ja auch eigentlich fundamental eine wirklich ja, doch spannende Aktie, zumindest meiner Meinung nach. Genau. Aber was haltet ihr eigentlich von den Aktien, die jetzt hier doch deutlich zurückgekommen ist? Glaubt ihr an den Turnaround bei zum Beispiel ja, Intel oder Brown Forman oder glaubt ihr auch, dass Regeneron jetzt schon langsam wieder interessant werden könnte und steigende Kurse liefert? Lasst mich das gerne mal wissen in den Kommentaren, aber das war's für dieses Video. Jetzt nochmal Daumen nach oben da lassen, auf keinen Fall vergessen, gerne kostenlos abonnieren und die Glocke aktivieren und dann sehen wir uns auch beim nächsten Mal und ja, wenn du dir jetzt noch ein paar Videos von mir anschauen möchtest, zum Beispiel 3 Aktien für die Ewigkeit, die jetzt spannend sind, kann ich dir das letzte Video empfehlen oder auch historische Kaufchance bei Immobilienaktien. Das sind sehr spannende Videos, die du auf jeden Fall anschauen solltest. Aber jetzt sehen wir uns beim nächsten Mal und bis dahin, ciao.